Pregledavajući stare videozapise, otkrijem tako fantastične dokumentacije. Ovo je jedna zbilja hvale vrijedna dokumentacija, jedan zapis za kojega sam totalno zaboravio, a bila bi nevjerojatna šteta da taj zapis nisam nikad našao i da vam ga ne pokažem. Radi se o jednoj od najboljih skupnih izložbi na kojoj sam sudjelovao u Švicarskoj. Ili čak uopće. Ne znam više kojim kanalima sam bio pozvan, odnosno tko me je pozvao da sudjelujem na ovoj priredbi, koju su organizirali švicarski umjetnici iz grada Männedorf na Züriškom jezeru. Radilo se dakle o jednoj kulturno-umjetničkoj priredbi humanitarnog karaktera. Sudjelovali su likovnjaci iz Švicarske, dakle ja kao netko ko je došao u ove krajeve iz bivše Jugoslavije, bio je jedan srpski umjetnik, bile su tamo skupine kosovarskog folklora, bili su muzičari, prekrasna atmosfera. Sve sam nekako zaboravio, sva najvažnija imena iz organizacije, kao recimo ime i prezime ove kolegice koja je bila jedna od najglavnijih u organizaciji. Deine Installation wird gleichzeitig irgendwie als Kulisse genutzt, das ist ganz schön. Kaže da je uistinu tako da u zadnje vrijeme ovdje u izložbenom prostoru stanuje, živi. Mein Schlafsack, und das ist im Moment mein Heim, das stimmt. Und ich glaube, das hat bestimmt auch deshalb angefangen, weil ich das Gefühl hatte, bevor hier abgebrochen wird, hätte ich Lust, das noch einmal zu öffnen und der Öffentlichkeit zugänglich zu machen, die Räume und den Ort zu zeigen und vielleicht auch gleichzeitig Abschied zu nehmen, indem ich den wie so entweihe. Und ja, vor 5 Wochen ist es vielleicht etwa entstanden mit der Idee, weil mich diese Kosovo-Geschichte so gedrückt hat, dass ich das Gefühl hatte, ich kann dem nicht länger schweigend gegenüberstehen, ich möchte da aktiv werden und ich möchte eine Plattform bieten, wo andere auch Möglichkeiten haben. Ein Ventil, ein Ort, wo ein Ventil entsteht, ablassen zu können. In der Form, mit dem sie einfach im Augenblick im Leben stehen, mit der Kunst, mit der sie im Leben stehen. Ob jetzt singend oder tanzend oder malend oder performierend oder schreibend. Und ich glaube, es ist auch das, was im Moment so die Zeit braucht. Neue Formen auszuprobieren, auch neue Formen im Kulturbereich und im Kultursektor auszuprobieren. Und für mich sicher ein Experiment zu schauen, wie kann das miteinander und wie kann das nebeneinander. Wie ist es, wenn Leute, die professionell ihre Kunst und mit ihrer Kunst im Leben stehen, neben Amateuren oder auch neben Leuten, die hier vielleicht Jahrzehnte oder ein halbes Leben oder ein ganzes Leben in den Räumen gearbeitet haben und Zeit und Energie und Kraft verloren haben oder gespendet haben. Und auch Leute, die aus verschiedenen Kulturen kommen, Leute, die vor allem aus Kosovo, aus Jugoslawien, es sind aber unterschiedlichste Nationalitäten gewesen. Wir hatten, ich glaube, insgesamt 7 verschiedene Nationen. Ja, wie ist das, wenn die alle miteinander können und wenn die miteinander und nebeneinander mal so eine Plattform beleben?
Und ich bin zufrieden, wie es gelaufen ist. Und ich finde es ganz, ganz schön, was entstanden ist. Und die Hilfe, die ich vor allem in letzter Zeit, also in den letzten 3 Tagen vor allem so von Leuten mit Aufbau und Abbau und jetzt hier an irgendwelchen Ständen, ob Information oder Essen oder so, alleine hätte ich das nie so aufziehen können. Das ist die Vorarbeit, die ich geleistet habe. Aber es wäre nie in der Form so entstanden, wenn ich jetzt nicht ein Riesenteam oder nicht um mich hätte, sondern mit einem Riesenteam dastehen würde. Weiter? Ja. Ja, und das Einzige, wo ich wirklich im Moment eine Wut im Bauch habe und sehr enttäuscht bin, das ist das, wie es mit der Presse gelaufen ist und mit der Information. Welcherweise ist jetzt die Batterie doch fertig. Also sowas. Die Mäuse waren heute Nacht wild, kann ich dir sagen. Oh, das ging einiges ab. Das Brot, das war sehr interessant für die. Das Brot und die Käse. Gemüse hat's drin. Ja. Und oben auch im Atelier. Da hat's Motter. Ja. Motter, massiv Motter. Ja. Also einiges an Teppich da, Tierzeug. Lupsch, das blüht nur noch. Aber gut, warum nicht? Ich meine, als Verlag dient es nicht mehr und dann Ja, das ist blüht, oder? mit den Mäusen arrangiere ich mich auch. Das ist schon okay. Ja. Geht's los. Nochmal was zur Presse. Nochmal loswerden. Das Bier nicht zur Hand nehmen. Ja, Fisch. meine große Enttäuschung hinsichtlich der Presse, und ich glaube, die Veranstaltung, die hört auch nicht an dem Punkt auf, an dem sie jetzt am Sonntag aufhört. Es gibt einiges, natürlich auch Abbau jetzt noch, dann einiges an Bedankgeschichten, die jetzt noch im Nachhinein läuft. Also viel habe ich zwischendrin schon erledigen können, aber da ist noch einiges offen. Und mein Gang zur Presse, der wird auch noch stattfinden. Das gehört für mich schon auch noch mit dazu, meine Enttäuschung da Luft zu machen. Hinsichtlich der Berichterstattung und auch ihrer Inflexibilität, ja, dem, was die Zeit und die Zeitung im Moment auch braucht, auch da neue Formen auszuprobieren hinsichtlich der Berichterstattung. Und die wenige Flexibilität, die sie da an den Tag gelegt haben, das finde ich sehr schade, weil die Plattform, die hier am Entstehen ist oder entstanden ist, ich glaube, die spielt wirklich mit neuen Formen und mit neuen Ideen. Und die verlangt auch eine andere Rezeption und eine andere Berichterstattung. Und ich hätte mir gewünscht von der Zeitung, dass er auf das Projekt, so wie ich es Ihnen auch fundamental dargestellt und erklärt habe, dass er da hätte, ja, dass er mir da mehr Unterstützung entgegengebracht hätte. Das hätte ich mir gewünscht. Und das macht mich schon auch traurig. Obwohl ich mit dem, was gelaufen ist, bisher total zufrieden bin. Und ich finde die Stimmung schön und ich merke, die Leute sind dabei. Und wenn eine Schreibwerkstatt nicht mit 10 Leuten stattfindet, sondern nur mit 5 oder mit 4, dann es geht nicht um Quantität. Ich denke, die Qualität, die ist wirklich da gewesen. Und zwar nicht nur von den Leuten, die angeboten haben, sondern auch von den Leuten, die teilgenommen haben. Und das ist mir ganz stark aufgefallen, das finde ich sehr schön, wie die Leute sich Zeit genommen haben, sich auf das einzulassen, was der ganze Trupp hier irgendwie auf die Beine gestellt hat. Das finde ich sehr schön. Und bei so einem breit gefächerten und kompakt und dicken Programm trotzdem nicht so eine hektische Stimmung zu haben, dass die Leute so von einem zum anderen eilen und irgendwie nirgends ganz sind, sondern das ist das Gefühl, also ich hatte einfach das Gefühl, da wo sie sind sie und sie lassen sich weitertreiben zum nächsten und dann sind sie da wieder. Sowas hat man natürlich als Veranstalter oder als haben wir als Leute von der Plattform, haben wir keine Chance, das zu beeinflussen. Und da war eine gute Stimmung und eine gute Dynamik und ein ganz schöner Rhythmus. Und ich glaube, der bleibt auch heute, auch wenn es heute nicht so voll werden wird, weil ich denke, ja gut, vielleicht am Nachmittag. Ja, das ist klar. Ich bin keine Monologe. Ich bin keine Frau für Monologe, ganz bestimmt nicht. Nee. Das kann ich jetzt gut brauchen, sicher im Film. Ich bin keine Frau für Monologe. Ja. Das am Anfang des Films. Ich bin keine Frau für Monologe. Nein, ich brauche Nein, ich brauche den Dialog.
to je bio jako atraktivan za publiku koja je možda po prvi puta vidjela plesove kosovskih Albanaca. Kosovo-Anlass ist. Ich glaube, es geht da um viel mehr, gar nicht unbedingt um Kosovo, es ist so eine allgemeine Haltung, oder? Und ich schaue es auch so an und ich lasse mich nicht so stark jetzt auf die Thematik Kosovo ein oder so, sondern ja, schon mehr aufs Ding an sich und aufs Leben an sich, so, was im Leben spielt. Das ist im Kleinen, spielt das genauso. Darum hat es ja wie so eine Allgemeingültigkeit, das Ganze. Koncerti, plesovi, kazališni komadi, izložba likovne umjetnosti, performansi, likovne radionice, druženja. Uistinu jako vrijedan skup. Fern von der Elternherde im fremden Land. Und Sklavenketten drücken diese Hände, die ich hinüberstrecke nach den meinen. Weh mir, da sitz ich, einsam und verlassen. Und niemand hört mich und achtet mein. Mit Tränen sehe ich Freunde und Verwandte, den Busen drücken an bekannte Brust. Mir schlägt kein Busen hier in diesem Lande und meine Freunde wohnen weit von hier. Ich sehe Kinder um den Vater hüpfen, die fromme Stirn und heiligen Locken küssen. Mein Vater lebt getrennt durch ferne Meere, wo ihn nicht Gruß und Kuss des Kindes erreicht. Sie tun wohl hier so, als ob sie mich liebten. Auch an sanften Worten fehlt es nicht. Doch ist es Liebe nicht. Es ist bloß Erbarmen, das auch der Sklavin milde Worte gönnt. Der Mund, der erst mit Schmeicheln überflossen, erfüllt sich bald mit Hohn und bitterem Spott. Sie dürfen lieben, hassen, was sie wollen. Und was das Herz empfindet, spricht die Lippe aus. Sie zieret Gold und Purpur und Geschmeide, nach ihnen wendet staunend sich der Blick. Der Sklavenplatz ist an dem niedern Herde, dort trifft kein Blick sie. Ach, und keine Frage, kein Auge, kein Gedanke und kein Wunsch.
mich ist vor allem erstaunlich gewesen, wie so ein Fabrikgelände, das quasi inkognito in der Gemeinde existiert hat, plötzlich an so einem Wochenende wieder zu Leben erwachen. Obwohl ich hier und da in der Fabrik war, im Atelier von der Tochter, habe ich die Fabrik überhaupt nicht gekannt. Mit diesen Räumlichkeiten, mit diesen Schlüpfen, mit diesen Verstecken. Und in der Vorbereitung zum Teil alles zusammen noch tot angelegen ist und jetzt plötzlich über das Wochenende zu neuem Leben erwacht ist, durch die verschiedenen Aktionen in allen Ecken und Winkeln, durch Leute, die sich engagieren, die für eine kurze Zeit zusammenkommen, für ein gemeinsames Ziel und da etwas gestaltet haben im Sinn von der Unterstützung, von der Anteilnahme, von der Solidarität mit einer Gruppe von Menschen aus Kosovo, die zurzeit eine ganz schwierige Zeit durchleben. Das ist für mich sicher ganz ein einmaliges Erlebnis. Und gleichzeitig auch ein Zeichen, dass so eine Fabrik, die ja, am Verfallen ist, plötzlich unwahrscheinlich viel kann hergeben für die Gemeinschaft. Spirale i spiralni kanali su mi uvijek bili, koliko se vidi i ovdje, važni. Jako puno godina sam ih koristio kao simbole u svojim radovima, no uopće ne na svjesnom nivou. Tek od 2004. U Estoniji počinjem po prvi puta koristiti spiralni kanal kao jednu posebnu umjetničku priču. Ovdje sam dakle izložio tu jednu podnu instalaciju te nekoliko zidnih objekata. Za zidne objekte koristio sam različite materijale. Za podnu instalaciju sam koristio beton, obojeni beton i svječice. Ovdje na betonu prepoznajem zapisane riječi prijatelj, neprijatelj, prijatelj, neprijatelj.
大洋，蓝天陪着夕阳在胸膛，还有一朵万里在吹响。月亮，多少落花惆怅的水，汪汪飘上的光在乡间的小路上。长把锄头在天上，牧童的歌声在荡漾，蓝天陪着夕阳在胸膛，平凡的云彩是往下的衣裳，平凡的云彩是往下的衣裳。走在乡间的小路上，牧童的歌声在荡漾，蓝天陪着夕阳在胸膛，平凡的云彩是往下的衣裳。采菜根当中有味，说往往梦里不尽。有人问尘世事，聊什么白说不清。宁可采深山之茶，莫取花间之酒。须究竟有道之事，早些寻经之。提莫走西，复莫忘，哪见平常不久看。Naša kćer Tajna je bila također prisutna i bila je jako vrijedna u likovnoj radionici. Jako me veseli kad je bila s nama. Mama, darf ich deine Mama? Osim podne instalacije u obliku spirale i zidnih objekata, pokazao sam i video koji nosi naslov Nema straha od zraka. Jedan poprilično napet psihodelirij. U istom videu koristim tekst jedne moje pjesme kojeg pjevušim, a osim toga tonovi, muzički tonovi koji se čuju, njih sam isto sam odmuzicirao. Ovdje je tekst pjesme koju sam otpjevušio u ovom video radu. Dođi da se rastanemo, pred vratima stani, u mojoj je samici hladno, izaći ću k tebi van, izaći ću da se rastanemo, pri rastanku pomilujemo, pri milovanju odgrizemo jedan drugome uho. Neka budu slane rane spomen našem rastanku. Wir erleben jetzt die schönsten Momente, ja. Die Sonne ist da, der Stress Ähnlich, ja? fällt von uns ab Ein natürlich. Ja. bisschen wärmer hier draußen noch zu riechen. Ja. Da ist die Sonne nicht stehen. Ja, das ist super. Nein, das ist super, das ist klasse. Auf das habe ich Ich gewartet. möchte mal wissen, wer diese schöne Blume da auf diesem